Ich kauf mir jetzt ne Villa in Ottendorf-Ukrilla, das fände ich so fein, da will ich immer sein. Ja, Ottendorf-Ukrilla und dann ne schöne Villa, das fände ich so fein, da bin ich jetzt daheim. Hey, Ottendorf-Ukrilla und dann ne schöne Villa, das fände ich so fein, da will ich immer sein. Ja, Ottendorf-Ukrilla und dann ne schöne Villa, das fände ich so fein, da bin ich jetzt daheim. Äh, was los denn, Depp? Wir sind schon in Uhun. Ah ja, Uhun, dann müssen wir nochmal zurückfahren. Nach Ottendorf-Ukrilla und dann ne schöne Villa, das fände ich so fein, doch die Bank, die sagt ja... Nö, scheiße, keine Villa, haben wir halt Pech gehabt, ne? Ja, Paшихlaеш.